Scholz sind auf Deutschland-Tour. Die Single dreht auch nochmal auf. Liebe ist alles. 5 hoch auf die 10. Die Aussicht auf einen heißen Festivalsommer in Deutschland lässt die Black Eyed Peas eher kalt. Hey Mama sagt ab von 5 auf 9. Rauf von 11 auf 8. Breathe Easy macht Boden gut. Trotzdem werden die Fans von Blue langsam nervös. Anthony will lieber Soap-Darsteller werden. Wie aus einer Seifenoper wirkt auch der Erfolg von Michael Andrews und Gary Jules. Mad World steigt von der 8 auf die 7. Schlagerprinzessin Nicole kann sich nicht vorstellen, dass in Istanbul einer punken kann, der 3 Minuten lang auf seinem Hocker pennt. Abwarten. Max fällt mit Can't Wait Until Tonight auf die 6. Hat seine Debütsingle mit 16 geschrieben, nachdem ihn ein Mädel ziemlich fies verarscht hat. Jetzt ist Eamon 20 und die Girls reißen sich um ihn. Fuck It steigt auf der 5 ein. Nochmal 2 rauf geht's für den Smoking Nephew Baby Bash. Sugar Sugar, sweet wie immer auf Position 4. Eminem und seiner 11 ist es am liebsten, wenn man sie hasst. Klappt nicht. Die Fans lieben das Dirty Dozen My Band diese Woche auf der 3. Ohne Brille blind wie eine Natter, aber immer straight auf Hitkurs. Anastasia mit Left Outside Alone hoch auf die 2. So, wir sind bei der Spitze angelangt und zwar im zweifachen Sinne. Erstens bin ich einem meiner werten Kollegen aufs Dach gestiegen und zwar mitten im Prenzlauer Berg in der Pappelallee. Man sieht es sehr deutlich, ich bin dem Himmel gerade sehr nah. Und zweitens, und das ist das Entscheidendere, wir sind bei der 1 State is Germany angekommen. Und das Ding, ja, es ist nicht wirklich eine neue Nummer 1. Es ist auch gleichzeitig die 1 der US Top 40, die 1 der European Top 20, die 1 der Hitlist Schweiz, die 1 im Libanon, die 1 in Kanada und ich weiß nicht wo sonst noch überall. Bei uns mittlerweile in der 4. Woche, die Rede ist natürlich von Usher und Ludacris und Lil Jon, das Ganze mit Yeah, das Ding kriegt ihr jetzt auf die Ohren und auf die Augen. Ich wünsche eine hervorragende Woche, sende sonnige Grüße aus Berlin und sage Tschüss, bis zum nächsten Mal.